Und damit guten Morgen und willkommen zu dem neuen Vlog auf meinem Kanal. Es ist gerade 6 Uhr und wie ihr gesehen habt, bin ich gerade aufgestanden. Und ja, heute geht es zum Flughafen und vom Flughafen her fliege ich dann auf Norwegen. Und ich sage euch, ich bin richtig gehypt, wir machen sozusagen einen Mini-Roadtrip dort. So, wir befinden uns jetzt hier im Flugzeug. Wir befinden uns schon auf der Startbahn, das heisst, wir werden in kürzester Zeit abheben. Das ist jetzt das erste Flugzeug, das wir drin fliegen. Wir fliegen insgesamt in drei verschiedenen Flugzeugen. Wir fliegen nämlich zuerst auf Kopenhagen, danach von dort auf Trondheim, genau, und nachher auf Tromsø. Nachher sind wir dort. Aber ja, ich würde sagen, wir sehen uns einfach mal eine nice Montage von dem Flug. Viel Spaß. Catch me mobbing on an island. Inhale the smoke and let the vibes in. Yeah, little mama working, she be whining. Yeah, so open up and I'ma dive in. And we say, "Ooh, spend it all." Nice. So, wir sind jetzt hier in Kopenhagen gelandet und haben jetzt ca. eine Stunde Aufenthaltszeit, bis unser nächster Flug dann auf Trondheim geht. Und jetzt chillen wir einfach hier ein bisschen. Wir haben uns auch etwas zu essen geholt. Living life like no tomorrow. I be sipping, I be wildin', running through the city, making noise like a siren. I don't wanna die young. Ooh, I don't wanna die young. Yeah. Welcome to Trondheim, where we have landed ahead of schedule. So, wir sind jetzt hier nochmal im letzten Flugzeug auf Tromsø und ja, da unten ist noch ein riesiger Gletscher, sieht richtig nice aus. Ja, wir fliegen jetzt noch circa eine halbe Stunde oder so. Danach sind wir auch schon dort. Stressing, counting my blessings. I'm on the way, riding out my youth. I don't wanna die young. Oh. I'm right back to my old ways. Yeah. So tonight I do my own thing. So, wir sind jetzt nach sehr langer Zeit endlich hier in Norwegen, besser gesagt in Tromsø, angekommen. Aber das Problem ist, dass wir jetzt erst das Auto am 7. nehmen können, das wir gemietet haben. Und das heisst, dass wir jetzt hier noch 2 Stunden warten müssen. Und darum gehen der David und ich, also mein Bruder der David und ich, gehen jetzt zum Strand. By the way, dort hinten ist der Flughafen, dort ist auch das Flugzeug. Und da hinten ist das Meer. Eine Stunde später. So, finally, jetzt nach etwa einer Stunde haben wir jetzt auch unser Auto bekommen. Und es ist, glaube ich, ein VW Passat. Glaube. Also ich habe gerade Information bekommen, dass wir doch kein VW Passat haben, sondern irgendein Skoda oder so. So, wir sind jetzt endlich angekommen und da ist unsere Hütte. Und gerade wir da ist so ein kleiner Bach. Ist echt ganz schön da. Ich mache jetzt mal eine kleine Roomtour. Also, da kommt rein. Erstes Schlafzimmer, zweites Schlafzimmer, kleine Küche, WC und da ist noch das Wohnzimmer. So, das ist unsere Hütte für die nächsten 3 Tage, glaube ich. Wir übernachten da zweimal. So tonight I do my own thing. Yeah. Sometimes it's hard to maintain. Getting gone, getting sauce, I feel no pain. So, wir haben jetzt fein Spaghetti gegessen und jetzt gehen wir auf den Berg hier rauf gehen wir jetzt. Genau, auf den Berg gehen wir jetzt rauf, gehen die Mitternachtssonne anschauen. Gehen wir einfach mal los. Ciao. Ciao. So, wir sind jetzt hier angekommen und es heisst übrigens Fjellheisen. Oder Fjellheisen, wie auch immer. So, wir sind jetzt auf dem Berg hier oben. Ich muss sagen, die Aussicht ist richtig heftig. Genau, jetzt geniessen wir hier ein bisschen die Mitternachtssonne. Und alle, die nicht wissen, was die Mitternachtssonne ist, also es ist ja so, dass es sieht so aus, als würde ein Sonnenuntergang kommen, aber am Schluss macht halt die Sonne so einen Bogen, nachher geht sie wieder rauf. Also sie geht gar nicht richtig unter. Perfekte Erklärung. I do this on my own, need no help. 'Cause when I die, I only got myself. She wanna take a chance, get to know me. I be happy. tell me don't be staying up late. My friends used to always. So, es ist jetzt etwa, ich weiß nicht, was für Zeit, aber es ist nach Mitternacht. Und jetzt gehen wir wieder zurück. So, wenn wir das alles lang geht, hier runterlaufen und das Band wieder ab. Jumpen wir jetzt schnell heim. So, wir sind jetzt wieder zurück bei unserem Ferienhaus hier. Und ja, ich würde sagen, das wäre es so mit dem Vlog. Ich hoffe, der Vlog hat euch gefallen. Vielleicht war es ein bisschen einseitig gewesen, weil wir sind mega lang geflogen die ganze Zeit. Und ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Vlog wieder. Bis dann. Always come Ciao zusammen. Around and crash the wave. Working, I've been beefing up my plate. Fishing for my dream and then it finally took the bait.